eine Erika Schreibmaschine aus der DDR, East Germany, voll funktionsfähig. Wollen wir mal schauen. Das ist eine Erika Schreibmaschine. Und da befinden sich die Farbbänder. Kann man auch zweifarbig nutzen, dann würde man hier die Farbe umstellen. Ich bin jetzt aus der Übung durch diese hohe Tastatur. Das ist man ja heute gar nicht mehr von den PC-Tastaturen gewöhnt.